Bonjour zusammen. Psychanalyse de l'Alsace. Der Titel sollte ich höchstwahrscheinlich etwas, denn es ist der von einem Buch, das seit 1951 wieder regelmäßig erscheint. Und in der Partei kommt die 5. Ausgabe raus. Warum? Das erklären wir euch auf Bildern von Marie-Christine Lang. Der Frederik Hoffet hat die Seele vom Elsass verstanden, hat seine Komplexität verstanden, hat auch seine Widerstände und seine, wie soll ich sagen, seine Sorgen verstanden und hat es irgendwie probiert, für diese Leute aufzuklären und auch in einem gewissen Sinn in einem einfachen Spruch wiederzugeben. Ja, er schreibt mir aus der Seele sozusagen. Der Autor vom Buch geht davon ab, dass die Methode von Freud auch für Gruppen und Gesellschaften gilt. Und so die Elsässer, die seit Jahrhunderten mit einer doppelten Kultur leben, Deutsch und Französisch. Die erste Ausgabe ist in 20.000 Exemplaren beim Flammarion in Paris rausgekommen, die zweite sowie die dritte beim regionalen Verlag Alsatia. Und 2008 hat die vierte Auflage bei der Edition Coprure immer noch Erfolg gehabt. Für meine kleine Buchhandlung hier in Wiesenburg habe ich 20, 30 Exemplare verkauft innerhalb von vielleicht 2 Monaten. Das ist also absolut phänomenal, besonders für ein Buch, das über das Elsass handelt und wo schon lange erschienen ist. Seit 10 Jahren ist wieder alles ausverkauft. Und so hat der Sohn vom Autor mit der Edition de la Nuit Bleue Kontakt genommen. Depuis la création du Grand Est, il y a une espèce de retour à un besoin d'Alsace qui s'exprime par le biais de tous les hommes politiques, par le biais des écrivains. Et il me semblait donc que c'était particulièrement d'actualité que de republier un livre qui reste un classique sur ce qu'est l'Alsace. Der Frederik Hoffet, 1905 geboren, ist erst Pfarrer geworden und später Advokat. Sein Buch, kaum 6 Jahre nach Kriegsende rausgekommen, hat auch viele negative Reaktionen verursacht, wegen dem Gedanken, dass die Elsässer von der germanischen Kultur geprägt sind. Je me rappelle quand il nous a dit qu'il faut venir à la grande manifestation au Palais des Fêtes où on présentait le livre et où il y a eu de véritables bagarres. Il y avait les pour et les contre. Et moi, j'étais petit garçon à 10 ans sur les tribunes à regarder papa et à m'inquiéter de ce qu'il allait devenir. Doch 67 Jahre nachher passt sich die Analyse von Frederik Hoffet immer noch an Titi Schlau an. Ich will ja eine Psychoanalyse machen vom Elsass und für das benutzt er auch Begriffe von der Psychoanalyse, nämlich Bedrängung. Die Elsasser tun einen Teil von ihrer Identität bedrängen. Sie wollen die deutsche Dimension von ihrer Persönlichkeit nicht anerkennen. Und das bleibt zum großen Teil immer noch wahr. Heutzutage wird viel geredet von Autonomismus, von was ist genau für eine Identität, was wollen dann eigentlich die Elsasser, wie die Großregionen sind und so weiter. Schon, was steckt dahinter? Und ich glaube, es ist auch wichtig, dass man versteht, wie wir kommen und wie sind wir so geworden am Mann. Sogar die Urenkelin vom Autor hat sich mit viel Interesse und Gefühl ins Buch vertieft. Je pense que les Alsaciens sont des gens capables de comprendre la douleur de l'exil. Et voilà, il y a un passage notamment dans Psychanalyse de l'Alsace qui parle de ça. Et c'est celui peut-être que je retiendrai le plus. Der neue Verleger, die Bleu Wolig, illustriert die 5. Ausgabe mit 12 Zeichnungen von Tommy Ungerer, die dieselben zeitlosen Wahrheiten über das Elsass ausdrücken. Für den Anfang werden 1500 Exemplare angeboten, aber der Verleger zählt mit ständigem Nachdruck. C'est un des meilleurs livres sources sur l'Alsace qui aborde tous les sujets, de la géographie à la langue, en passant évidemment par l'histoire, par la culture, la politique. Il est drôle, simple d'accès et très pédagogique pour expliquer ce que sont les Alsaciens et quelles seraient les solutions pour qu'on aille mieux.